Na, do schau her, des Haus is aa schön. Des könnt ma doch einfach kaufen, oder? Geht des? Als Ferienhaus. Oder des do? Wo dann? Was is des? Ein Flammenfruchtbusch. Ja, wart emol. Do schicken ma mol die Carla vorbei. Die soll e bissel abernten, gell? Ich brauch es selber für mein Garten. Die tun ma grad e bissel zusammenklauen, gell? Geht genauso. Ja, sag mol schön, die Butlerin. Die sitzt do wie tot. Wahrscheinlich is ihr schlecht, schön. Weil der Mikey frisst wie die letzte Sau. Kuba G. Der arme Ritter. Pass auf. Quack. Tamburi. Sie fahrt ernten und er muss befragen, gell? Aber halt noch. Was immer, egal, du bist doch wahnsinnig. Ab in die Arbeit. Aber ma muss zugeben, dieser Edgardo hat gar kei Freizeit, gell? Der arbeitet wie blöd. Aber halt noch, gell? Was haben wir da? Post nehmen. Mikey, nimm die Post. Und dann befragen. Ich muss zu Blair. Und nebenbei tu ich gleich mal heiraten, gell? Wenn wir grad dabei sind. Ja, so, was ist das da für eine? Ein Zombie. Die Dorothy DeMayo. Ja, Baby, wirst du Glück haben. Keine is aa daheim. Außer die Butlerin. Der Hubertus, was tut denn der? Immer noch meditieren. Was steht der immer? Der is schon in der fünften Dimension. Kontaktieren. Die Anne Song. Nein. Wo tut denn der schon wieder? Der muss doch. Was ist denn da los? Eine Pferdeinvasion. Die Invasion der Killerpferde. Schön. Fipsi Mu. Zart. Zartadoo. Etwas morbide die ganze Sach. Ah, Mascha. Baby, geh her da. Die Emma, nein. Ich steh auf die Blair. Flarts. Jignack. Baby Blair, geh her da. Oba. Nashtuba. Ah. Baby antreten. Taguni. Hanika Theme. Trigma. Ja, pass auf, jetzt einmal. Shula. Da mal gleich mal abschmusen, gell? Der beste Einstieg. Namasa. Der Draufgänger. Der Draufgänger des Jahrhunderts. Shark. Bipto Dislu. Chelnash. Lord. Chirala. Shaishalun. Ah, nicht das. Macht einen guten Eindruck. Rug. Ashtamar. So, mi Baby, magst mi net heiraten? Ja, gut. Mache ma später. Jetzt muss ich erscht mal in den Park gehe. Bissel beobachten. Schau das an, lauter Stars. Der Bernhard, oh Gott. Bernhard, der Hippie. Die Rückkehr. Ja, schau dir das an. Die Sasquatch. Die fotografiert mich beim Klauen. Wie ich beim Nachbarn s Gmies klau. Die Schlagzeile der Woche. Bernhard, schleich dich mal. Ich muss mich um meine Fans kümmern. Oh Gott, schun hiegekotzt. In den Garten rein. Mann, ja, guter Ding, oder? Jawohl. Zorp. Korba! Zinnia Fusifui. Wie schaut's denn aus? Kann man ein bissel flirten, hä? Vielleicht haut's dann ab. Was sagt der? Suche im Park nach Hinweisen. Ja gut, suche ma. Hinweise im Park. Need. Rocks. Sipti Nijov. Oh, die Justine Keaton. Das ist eine Polizistin, oder wie? Mehr passen. Ich glaub, mit der schießt. Hinweise im Park. Wo sind die? Der Fisch des Grauens macht seinem Namen alle Ehre. Mach Überstunden. Nein. Ich mein, der Edgardo tut eh schon so viel arbeiten, oder? Sie flirtet mit der Paparazzi-Dame. Na gut. Benutzen, was tut der? So, mein Kumpel, was tut er da? Lesen. Wir könnten eigentlich mal diese blöde Kuh kontaktieren, gell? Wo auch immer die sein mag. Wo ist denn die? Ah, da schau her. Die geheimen Fußabdrücke. Das heißt, zurück zu Blair. Und das mit der Limousine, gell? Genau so geht das. Ja, warte mal. Die Uschi, die wollt doch eigentlich ein Buch suchen. Wo find ich das? Ja, und da los. Ja, kann ich net durchsuchen, hä? Oder lesen. Allerdings net das, was ich such, gell? Scheiße. Dann lesen wir was Abgedrehtes, gell? Geht genauso. Oh Gott, sie is miad. Das heißt, ab nach Hause. So, Mikey, wie schaut denn aus? Kontaktieren. Net dumm rumstehen. Und er wieder schön. Der Ian Bowler. Der größte Verbrecher in der ganzen Stadt. Jonah. Jonah Chush. Mit drei Sims sprechen. Was über die Schuhe? So, der erste. Kollege antreten. So, mei Player, ich wollt e bissel schmusen. Schaut denn aus? Läuft einfach davon. Na gut. Dann fahr ich heim. Kann mich gern haben. Nächste Woche wieder. Also, mei Uschi. Fahr mich heim. Net, dass ich da in der Bücherei übernachten muss, gell? Muss ja auch nicht sein. Aber ich glaub mal, ich muss bei Gelegenheit jetzt auch mal Pause einlegen, gell? Jetzt sind wir nämlich wieder eine Weile unterwegs gewesen. Wo ist der vertrocknet? Ja, bist du narrisch? Mein Lebensbusch ist vertrocknet. Flammenfrucht. Blume des Lebens. Perfekt, gell? Schau mal das an, ich hab lauter Wein. Kann ich lauter Schnaps brauen. Der Schnapsbrauer vom Dienst. Eine Flammenfrucht, was tu ich mit der? Hat die irgendwelche speziellen Fähigkeiten? Aber ich tu se mal abpflanzen, gell? Und so da her und einmal da her. Das muss ich allerdings noch ändern, gell? Ich muss mir noch einen vernünftigen Garten machen. Ja, Baby, dann muss mal ins Bett. So, Mann, liegst du draußen im Garten. Was, um 3 Uhr? Na gut, Feierabend. Der Gerhard. Ja, bloß nicht. Der Star des Büros. Ein Kakadu namens Kakadu. Für mehr hat nicht gereicht. Der Edgardo. Was kann der noch machen, ha? Ein bissel fit is er noch. Er kann jetzt einmal Brotzeit machen. Und dann kann der, Moment. Was kann der machen? Bissel basteln, ha? Pass auf. Erfinden. Ja gut. Lass ma irgendwas erfinden, gell? Skulptur. Ach so. Da war der Hubertus, der Bildhauer. So, mal Bescheid da. Der Willi, schlecht gelaunt, gell? Wie immer halt. Aber ich mein, das is ja kein Wunder, gell? Keine Sau schaut noch. Aber ich glaub mal, jetzt hauen wir eine Pause rein. Die Gelegenheit ist günstig, gell? Und beim nächsten Mal werden wir wahrscheinlich dann irgendwas umbauen. Wahrscheinlich da raus irgendwas. Oder vielleicht das Zimmer von der Carla. Ja, schau mal das an. Die Rückkehr des Quolls Teil 3. Und da muss ich noch erwähnen, mein Ziel ist eigentlich, den Quoll wieder ins Leben zurückzuholen, gell? Es gibt ein paar Möglichkeiten. Und das hängt irgendwie mit Ambrosia zusammen. Die muss ich grad noch ausprobieren. Aber dafür muss erst einmal die Carla besser werden beim Kochen. Im Moment hängt's noch bei Level 8 fest, aber das werden wir noch ändern. Aber ich würd mal sagen, an der Stelle hauen wir eine Pause rein. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Servus.